Dieses zu veräußernde Vierzimmer-Einfamilienhaus steht in der Türkei. 2006 wurde dieses Gebäude erbaut. Es hat 3 Schlafzimmer, 2 Badezimmer und eine Gästetoilette. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 575 Quadratmetern bietet das Haus eine Wohnfläche von ca. 160 Quadratmetern. Der Kaufpreis des Gebäudes beläuft sich auf 125.000 Euro. Wir informieren Sie gerne unter eingeblendetem Kontakt näher.